Er hat in der Weihnachtswinternacht viel Sterne gesehen und nachgedacht. Wer Jesus ist, das will ich gern euch sagen, mit der Geschichte vom Stern. Sie haben in Babel Türme gebaut und von da zum Himmel hinauf geschaut. Sie warten seit dreitausend Jahren schon auf den Türmen an den Flüssen vom Babylon. Sie wissen, ein Stern ist uns verheißen. Wenn der einmal aufgeht, dann müssen wir reisen. So schauen hinauf durch das lange Rohr Balthasar, Kaspar und Melchior. Der Melchior packt ein noch ein Fläschle ganz leis für den heiligen Josef, einen Raki aus Reis und aus Mekka ein richtiger Mockerkaffee. Jetzt sagen die heiligen drei König ade. Und ganz am Schluss trägt der Kleinselefantle ein Schaukelkamel zum Schaukeln fürs Kentle. Der König Herodes hat's auch schon vernommen, daß in die Stadt die Fremden gekommen, und was sie wollen und was sie sagen. Er denkt, bald werden sie mich gleich fragen. Und Josef sagt, Elefant, mit dem Gschnauf wegt mir nur ja nicht das Kindlein auf. Der tut den Rüssel gehorsam nach außen und schläft jetzt drinnen und schnauft jetzt draußen. Still wird's im Stall jetzt und ganz Nacht. Das letzte, was der Josef macht, er hängt an den Nagel den heiligen Schein und krabbelt tief ins Heu hinein. Der heilige Josef ohne sein Schein schläft wie ein gewöhnlicher Josef gleich ein. Den habe ich jetzt relativ, wie stark ver Careful war, wenn man der Zing til mir was anschaut hat. Der wird's auch schlecht verifASt. Er sieht 一 Machine. Der wird's doch gl darkness Julie Gass.